Aber jetzt mal ehrlich, die Preise, die Apple für die RAM-Upgrades bei seinen Macs verlangt, sind einfach nur absurd. Ich meine, 750 € für 32 GB DDR4-RAM, den gleichen RAM-Speicher gibt es bei Amazon für 150 €. Und ich meine, das muss doch irgendwie günstiger gehen. Und beim Mac Mini, da geht das Ganze günstiger. Dort könnt ihr den RAM nämlich selber upgraden. Und wie das geht, das erfahrt ihr in diesem Video. Doch bevor es losgeht, noch zunächst ein kleiner Warnhinweis. Offiziell lässt sich der RAM-Speicher nur durch Apple selbst oder einen von ihnen autorisierten Service-Providern erweitern. Das heißt, jeder, der seinen RAM selbst erweitert, riskiert den Garantieverlust von seinem Gerät, sodass er keinen Anspruch auf Reparatur hat, sollte dabei etwas kaputt gehen. Ich würde das Ganze trotzdem einfach jedem empfehlen, ihr spart euch einfach 600 €, das Ganze ist wirklich nicht schwer und ein Garantiefall bei Apple relativ selten. Also lasst uns endlich anfangen. Okay, eine Sache habe ich dann doch noch, dann geht's wirklich los, versprochen. Und zwar will ich einfach mal Danke sagen. Danke für jetzt schon über 200 Abonnenten und dafür möchte ich euch einfach etwas zurückgeben. Deswegen habt ihr in diesem Video die Möglichkeit, 16 GB DDR4 RAM für euren Mac Mini im Wert von ca. 100 € zu gewinnen. Alles, was ihr dafür tun müsst, ist folgendes. Wenn ihr es noch nicht getan habt, dann abonniert jetzt diesen Kanal und gebt dem Video ein Like und schreibt dann in den Kommentarbereich, warum gerade ihr den 16 GB RAM gewinnen wollt. Ihr könnt den RAM natürlich auch selbstverständlich benutzen, um euer Mac Mini aus 2018 ein Upgrade zu verpassen, also macht euch da bitte keine Sorgen. Auch die Anleitung für das 2018er Modell ist zu 100% identisch mit dieser Anleitung. Einzige weitere Bedingung ist, dass ihr mindestens 16 Jahre alt sein müsst und einen Wohnsitz in Deutschland haben müsst. Der Gewinner wird dann in genau 2 Wochen zufällig von mir ermittelt und persönlich kontaktiert. Alle weiteren Details findet ihr hierzu in der Videobeschreibung. Der Mac Mini in 2020 unterstützt DDR4 RAM mit 2666 GHz mit bis zu 64 GB aufgeteilt auf 2 Slots. Den gibt es von verschiedenen Herstellern und ich habe euch meine Wahl einmal in der Videobeschreibung verlinkt. Für das RAM-Upgrade braucht ihr dann folgendes Werkzeug: einen Torx T5 und T10 Schraubendreher, einen Torx TR6 Sicherheitsschraubendreher, eine Pinzette, einen Spudger zum Lösen der Kontakte und ein Opening Tool zum Ablösen der Plastikabdeckung. Weiterhin empfehle ich jedem eine magnetische Ablage für die Schrauben, um nicht die Übersicht zu verlieren. Ich benutze hierfür das Pro Touch Toolkit von iFixit, eine echte Empfehlung für jeden, der auch in Zukunft seine Technik selbst reparieren will, aber definitiv kein Muss. Wir beginnen also damit, dass wir den Mac Mini verkehrt herum auf den Tisch vor uns legen, die Anschlüsse zeigen in unsere Richtung und das Mac Mini ist deutlich lesbar. Dann nehmen wir uns das Opening Tool, hebeln die Plastikabdeckung leicht nach oben und lösen anschließend mit etwas Druck die 3 Kontakte, mit denen die Abdeckung mit dem Mac Mini verbunden ist. Wir blicken jetzt also auf die Antennenplatte, welche durch 6 TR6 Sicherheitsschrauben gesichert ist. Auf der unteren Seite befindet sich außerdem das WLAN und Bluetooth-Modul, das spielt in diesem Moment aber noch keine größere Rolle. Ab diesem Moment ist es außerdem ratsam, ein Anti-Statik-Armband zu tragen, um die sensible Elektronik nicht durch mögliche Entladungen der Fingerspitzen zu beschädigen. Wir entfernen also zunächst die 6 Schrauben mit einem TR6 Sicherheitsschraubendreher. Hierbei ist es wichtig, dass es sich dabei um 3 Schrauben mit 4,1 und um 3 Schrauben mit 1,8 mm Länge handelt. Merkt euch also genau, welche Schraube ihr wo abgeschraubt habt, damit es am Ende nicht zu irgendwelchen Problemen kommt. Als nächstes fassen wir die Abdeckung oben rechts an und ziehen diese ein Stück zur Seite. Seid hierbei vorsichtig, das WLAN-Modul ist aktuell noch mit dem Logic Board verbunden und könnte durch eine ruckhafte Bewegung beschädigt werden. Ihr habt alles richtig gemacht, wenn ihr auf diese kleine Schraube blicken könnt. Diese sichert nämlich das Kabel des WLAN-Moduls am Logic Board und diese entfernen wir nun ebenfalls mit einem Torx TR6 Schraubendreher, damit wir im Anschluss den Kontakt des WLAN-Moduls von dem Logic Board lösen können. Hierfür verwendet ihr am besten die Spitze des Spudgers oder eine feine Pinzette und hebelt den Anschluss vorsichtig nach oben aus seiner Fassung. Ist die Verbindung dann gelöst, könnt ihr die Abdeckung erst einmal beiseite legen. Wir blicken nun also auf den Lüfter des Minis, welcher seinerseits mit 4 Torx TR6 Schrauben gesichert ist. Dabei befestigen 2 Schrauben den Lüfter am Logic Board und 2 weitere ihn am Lüfterkanal. Die 2 Schrauben am Lüfterkanal lassen sich nicht ganz herausdrehen, das ist ganz normal, also lasst euch davon nicht verunsichern. Wir drehen also die 4 Schrauben heraus und heben den Lüfter vorsichtig auf der Seite des Lüfterkanals an und klappen diesen einmal herum. Passt dabei auf, dass ihr das Kabel, mit dem der Lüfter am Logic Board befestigt ist, nicht zu sehr belastet. Fasst dann das Lüfterkabel mit beiden Fingern kurz über dem Anschluss an und hebt dieses vorsichtig hoch. Wenn das Kabel gelöst ist, dann könnt ihr den Lüfter ebenfalls erst einmal beiseite legen. Wir blicken dann also direkt auf das Logic Board. Von diesem entfernen wir zunächst das Kabel für die Stromversorgung. Das kann etwas schwierig gehen, wackelt den Anschluss beim nach oben heben am besten ein klein wenig hin und her.
Dann müssen wir noch den Anschluss der Status-LED lösen. Dafür geht ihr am besten mit dem breiten Ende des Spudgers unter die zwei Kabel direkt am Anschluss und fixiert die Kabel zwischen einem Finger und dem Spudger. Anschließend hebelt ihr den Anschluss dann vorsichtig aus seiner Fassung. Als nächstes müssen wir dann noch die zwei Torx T10 Schrauben lösen, mit denen das Logic Board befestigt ist. Diese Schrauben sind etwas schwergängig, wundert euch also nicht, wenn ihr anfangs etwas Kraft aufwenden müsst. Okay, jetzt wird es etwas tricky. Wir müssen als nächstes das gesamte Logic Board aus dem Gehäuse des Mac Minis herausdrücken. Hierfür fassen wir direkt über den Schraubenlöchern des Lüfters an und drücken fest, bis sich das Logic Board löst. Wenn sich die Halteklammern einmal gelöst haben, lässt sich das Logic Board dann ganz einfach aus dem Gehäuse herausnehmen. Unter dem nun vollständig sichtbaren Metallgitter befinden sich dann auch schon die Steckplätze für den RAM-Speicher. Diese Abdeckung ist ihrerseits mit 4 Torx T5 Schrauben gesichert. Diese drehen wir also heraus und heben die Abdeckung anschließend von der RAM-Einheit ab. Jedes der beiden RAM-Module wird auf beiden Seiten von 2 Klammern festgehalten. Drückt diese Klammern zur Seite und dann werden die Module leicht schräg herausspringen. Ist das geschehen, könnt ihr die verbauten RAM-Module ganz einfach vorsichtig herausnehmen und beiseite legen. Berührt dabei die RAM-Module nicht an den Goldkontakten, um sie nicht zu beschädigen. Anschließend schieben wir dann die beiden neuen RAM-Module in die Fassung. Achtet dabei darauf, dass das Modul dabei richtig herum ist und der untere Einschnitt passt. Drückt das Modul dann gleichmäßig nach unten, bis die Goldkontakte nicht mehr zu sehen sind. Als nächstes drückt ihr dann das RAM in Richtung des Logic Boards und befestigt dieses wieder mit den Klammern. Wenn euch dabei die Gummiabdeckung über den Klammern stört, könnt ihr diese vorher einfach abziehen und später wieder draufziehen. So, und dann sind wir auch eigentlich schon fast fertig. Um den Mac Mini anschließend wieder zusammenzusetzen, müssen wir eigentlich nur alle Schritte wieder in umgekehrter Reihenfolge ausführen. Wir schieben also die RAM-Abschirmung wieder auf die RAM-Einheit und schrauben diese fest. Dann schieben wir das Logic Board wieder in das Gehäuse, bis es merklich einrastet. Achtet dabei darauf, dass die Kabel für die Status-LED nicht im Weg sind. Als nächstes schrauben wir das Logic Board wieder fest und verbinden die Status-LED und die Stromversorgung wieder mit dem Logic Board. Um die Status-LED wieder richtig anzuschließen, positioniert ihr den Kontakt am besten mit einer Pinzette genau über dem Anschluss und drückt ihn dann mit einem Finger gerade nach unten, bis dieser merklich einrastet. Dann nehmen wir uns wieder den Lüfter zur Hand und verbinden den Kontakt wieder genauso, wie wir ihn vorhin gelöst haben und positionieren den Lüfter dann an seinem ursprünglichen Platz. Ist der Lüfter in Position, könnt ihr diesen wieder anschrauben. Legt dann die Antennenplatte wieder auf den Mac Mini und positioniert sie ebenfalls genauso wie zu Beginn, als wir das Antennenkabel gelöst haben. Drückt dann zunächst den Kontakt des Kabels vorsichtig mit einem Finger zurück in seinen Anschluss und schraubt dann die Schrauben wieder fest. Dann müsst ihr nur noch die Antennenplatte wieder anschrauben und die Plastikabdeckung mit etwas Druck einrasten lassen und schon sind wir fertig. Zu guter Letzt heißt es dann, den Mac Mini wieder anzuschließen und zu hoffen, dass alles gut gegangen ist. Wenn alles geklappt hat, dann wird euch der RAM-Speicher über diesen Mac bei dem Reiter Speicher angezeigt. Bei mir hat alles funktioniert und ich hatte vorher überhaupt keinen Plan von dieser Technik. Also wenn ich das kann, dann könnt ihr das auch. Hierfür empfehle ich euch noch die Reparaturanleitung von iFixit. Ich habe euch die ebenfalls in der Videobeschreibung verlinkt. Schaut euch diese bei der Reparatur unbedingt gleichzeitig an. Ansonsten sage ich wieder mal Danke fürs Zusehen und wir sehen uns wie immer im nächsten Video.